Volvo parle même de 100% en 2019. Alors que la conférence mondiale sur le climat, la COP23, commençait hier à Bonn en Allemagne, l'Eurométropole a rappelé ses objectifs en la matière. 100% d'énergie renouvelable d'ici 2050 et une baisse des émissions de gaz à effet de serre de 40% en 2030. Sur l'appli France Bleu, vous trouvez un lien vers famille à énergie positive et des astuces pour réduire votre facture énergétique et donc contribuer à la protection de l'environnement. Aux États-Unis, c'est un différend familial qui serait à l'origine de la fusillade qui a fait 26 morts dans une église du Texas dimanche. L'ex-belle-mère du tireur fréquentait l'église où il a ouvert le feu. Et puis les orientations budgétaires du Conseil départemental du Haut-Rhin sont votées hier à l'unanimité pour 2018. Avec des investissements de 75 millions d'euros et un plan ambitieux de rénovation des collèges de 150 millions d'euros sur 10 ans. Il y a aussi l'arrivée d'une nouvelle tendance politique au sein du Conseil départemental. L'élue mulhousienne Fatima Djen a annoncé qu'elle siégerait désormais sous l'étiquette La République en marche. Il y a cette expression politique qui manquait, donc il y a la majorité présidentielle, et ils sont là, ils ont le pouvoir. De temps en temps, on pourrait aussi rapporter des informations que peut-être mes collègues ne l'ont pas. Moi, je l'ai parce que, voilà, par les canaux de la République en marche, puis même avec quelques responsables au gouvernement, et donc ça me permet de relayer dans un climat de respect. C'est pas pour faire de la politique politicienne, d'ailleurs c'est pas mon genre, mais c'est uniquement pour apporter des informations que mes collègues ne connaissent pas forcément. Une position qui n'est pas à gauche, qui n'est pas à droite, mais qui a pour but d'avancer intelligemment. Fatima Djen, qui a donc rejoint La République en marche en décembre dernier au Conseil départemental du Haut-Rhin. 33 conseillers sur 34 sont de droite. Les arrêts maladie passés au crible dans 10 secteurs en Alsace, des zones où le nombre des arrêts de travail a très fortement augmenté. La Sécu veut comprendre les raisons de ce phénomène. Elle s'est adressée aux médecins les plus prescripteurs. Les résultats de l'enquête seront connus au printemps prochain. De nouvelles révélation des Paradise Papers, cette enquête menée par des journalistes à travers le monde entier sur l'optimisation et l'évasion fiscale. Apple, Nike ou encore le coureur automobile Lewis Hamilton sont concernés. Nike qui ne paie pas d'impôts en Europe malgré des ventes records. Le prix Renaudot décerné hier à un Strasbourgeois. Olivier Guèze a été distingué pour la disparition de Joseph Mengele, un roman qui revient sur les dernières années du tortionnaire d'Auschwitz. Le Goncourt a été attribué à Éric Vuillard pour l'ordre du jour. Et puis dans un autre registre, le Goemio a rendu aussi son verdict hier. 3 Alsaciens récompensés. Mathieu Benzinger du Burizel à Strasbourg, désigné jeune sommelier de l'année. Et puis 2 Alsaciens figurent dans la liste jeunes talents. La chef Bérangère Pélissard du comptoir à manger à Strasbourg et Frédéric Tagliani qui travaille au quai 21 à Colmar. Du côté du ciel, Nadine. Gris et froid en ce mardi 7 novembre. Un jour qui se lève péniblement sous une épaisse grisaille, vous l'avez remarqué. Et puis j'ai des petits brouillards qui occupent momentanément les sommets vosgiens. Il fait plus froid qu'hier. Des impressions entretenues par une bise encore sensible et des températures qui plafonnent pour les maximales à 9 à 2 degrés autour de 1000 mètres. Demain, c'est humide. Mercredi, un peu plus blanc en montagne même. Et toujours gris mais plus sec pour votre jeudi. Nous sommes en automne, on fait avec. Par contre, des idées de sortie, il y en a toujours. Allons demander à France Bleu, Elsace.fr. Jonathan, pourquoi nous entraînez-vous à Bâle, Goethe-Morien? Goethe-Morien Nadine, Goethe-Morien Nolle. Ja, marqué auf Basel à Bâle. Für das 42. Mal organisieren sie hier ein Treffen für die Sammler. Un grand rendez-vous qu'ils organisent pour la 42e édition, la Bourse internationale des collections de Bâle. Da finden nach kleine Zig, il y aura des petits trains, des trains miniatures, Spielzeug für Freier, des jouets anciens, mais aussi des peluches, da gibt's Uhren, des horloges, d'autres antiquités, des objets rares, wie man nicht überall findet und wie man sucht, les objets que vous cherchez longtemps avant de les trouver, peut-être trouverez-vous votre bonheur. 3 jours, c'est pendant 3 jours, Open Friday, de vendredi jusqu'à dimanche, donc du 10 au 12 novembre, où l'on vous invite donc à Bâle pour ce grand rassemblement pour tous les collectionneurs. Nadine, je ne sais pas si vous collectionnez les timbres, Rien. Non, et vous Pareil. Les heures de travail. On est fait pour s'entendre. Je vous embrasse. Je et die Korschmutz. Et Volz. Et puis sur francebleu.fr, on vous regarde, on vous écoute. Attention, vous êtes mal coiffé ce matin. Ah mince, c'est le gel ça. Ah voilà. Non, ça va mieux.
Miteinander Freude stellen ist noch schöner auf France Bleu Elsass. 6 Minuten nach der 9 und Zeit, als wir mit unseren Experten sind. Ihr wisst es, wir sind der erste Dienstag vom Monat und noch helfen wir immer für Arbeit finden. Es ist nicht einfach, gell? Und es ist nicht einfach, wenn man als älter wird. Sie sagen es überall, l'âge. Aber voilà, aber sind da Leute wie nach 50 schaffen, sowieso schaffen wir und schaffen Willen und schaffen Kinder. Aber das kann uns unser Experte von heute, der Claude Weber, erzählen, Präsident von der Union Élargie des Seniors. Guten Morgen, Claude. Guten Morgen. Wie geht's? Prima, wenn ich da bin in France Bleu Elsass geht's immer gut. Wunderbar, doppelte Freude. Und stimmt das, gell? Nach 50 will man noch schaffen, muss man noch schaffen und kann man noch schaffen. Ah ja, es ist ja schrecklich, wenn man dran denkt. 50 Jahre, was ist 50 Jahre? Ist ja gar nichts. Man lebt jetzt bis zu 90, 95 Jahre. Das Problem ist da, die Geschäfte haben sich nicht angepasst, weil die Jungen müssen arbeiten, das ist eine Arbeit, das ist ganz normal. Aber die Senioren, wie man 50 Jahre so über Special Kids so, über einmal wird es gefährlich. Dann in den Geschäften merkt man ein bisschen, dass man älter ist und die Jungen stoßen nach, was normal ist. Und die Syndikator sind, wir können sagen, nicht auf dem Damm genug, weil wir so im Geschäft auch so sagen, Achtung, man muss auch 10 Jahre Arbeit gehen. Weil 50 Jahre, stellen wir sich vor, jetzt ist die Retrette, kann man sagen, kann man jetzt nehmen mit 60, 65, 67 Jahren, hat man bald noch 20 Jahre, wie man noch schaffen muss. Und mit 50 hat man schon Angst. Das ist nicht normal. Und da werden wir davon reden, für gute Rutschleu, was kann man morgen für Arbeit finden, wenn wir 50 oder mehr sind. Das wird uns sagen auf France Bleu Elsass. Sind ihr mehr wie 50 und ihr sucht eine Arbeit, und mehr Arbeit zu finden, oder auch ihr noch eine Arbeit gefunden, nach 50, sagen wir uns 0388 25 12 12. France Bleu Elsass. France Bleu. Bei mir, da bist du nie wieder einsam. Egal was kommt, ich steh immer zu dir. Bei mir, da bist du nie wieder einsam. Wir gehen gemeinsam durch diese Welt. Ich will mit dir durchs Leben gehen, will mit dir träumen und dich verstehen. Cara, ich schwör dir, mein Herz gehört dir und deine Tränen küss ich dir vom Gesicht. Bei mir, da bist du nie wieder einsam. Egal was kommt, ich steh immer zu dir. Bei mir, da bist du nie wieder einsam. Wir gehen gemeinsam durch diese Welt. Hab keine Angst, ich halt zu dir. Bleib einfach immer ganz nah bei mir. Unsere Liebe geht nie vorüber. Was uns verbindet, werden wir nie verlieren. Bei mir, da bist du nie wieder einsam. Wir gehen gemeinsam durch diese Welt. Bei mir, da bist du nie wieder einsam. Wir gehen gemeinsam
Graziano, nie wieder einsam auf France Bleu Elsass. Miteinander ist noch schöner. Und da reden wir miteinander von der Arbeit und wir helfen erst für eine Arbeit zu finden. Schon einmal, wenn mehr wie 50 sind, heute Morgen ist das Thema mit unserem Experten Claude Weber vom Verein Union Élargie des Seniors. Gell? Und da, Claude, schon einmal, haben ihr so ein paar Rotschläufer in der Lied gehen, wie 50 sind, wie die Arbeit vielleicht verloren haben und wie uns suchen, wie kann man ihnen helfen? Weil es ist klar, viele haben im Kopf, ich bin 50, ich finde keine Arbeit mehr. Ja, du hast recht, Jonathan. Das ist das Problem. Wir ist jetzt bald gewöhnt, dass mit 50 Jahren ist fertig. Das soll man gar nicht machen. Man soll aufstehen am Morgen, gehen der Wille haben, Zeitungen lesen, wenn man kann, dann Novelle oder andere Zeitungen, Internet und alles dran ausgehen. Jeden Morgen muss man sich sagen, es gibt Arbeit, man muss Arbeit finden. Weil wenn man sagt, es hat keinen Wert, dann ist es verloren. Weil Geschäfte, wenn man in ein Geschäft kommt und geht an und sagt, ja, no, wenn ich Arbeit habe, nehme ich, komme ich. Wenn ich keine Arbeit habe, ist auch gut, ich bin einmal zu euch gekommen. Nein, man soll angehen. Mit 50 Jahren geht das Leben geht los. Das ist doch gar kein Problem mit 50 Jahren. In den Geschäften prüft man auch Leute, wie Experten sind, wie schon etwas gemacht haben in ihrem Leben. Und die keine Parents sind oder Marien sind, von Jüngeren. Und das macht ja die Intergenerationalität. Da kann man zusammen arbeiten. Und man hat Experience. Und die Experience in den Geschäften, wir hören es als vielmals, wir haben Leute wie in die Retraite gegangen. Die haben alles mitgenommen. Wir wissen nichts mehr, wieder von vorne anfangen. Ich sage, wenn man Senior ist, soll man nicht mit dem Kopf runtergehen, man soll den Kopf in die machen. Man hat keine Fehler gemacht, man hat ganz Recht, für Arbeit zu finden. Die Geschäfte sind da wie sonst auch. Ich weiß, wenn man anruft, man kann anrufen, man kann Mail machen, man kann auf die Seite gehen von den Geschäften und alles dran ausgehen und immer vorwärts machen, dass man Willen hat fürs Arbeiten. Man muss arbeiten. Stellt man sich vor, wenn man 50 Jahre ist, kann man Grand-Père manchmal sehen, hat noch Kinder manchmal. Ja, wenn man dann ist, ohne Arbeit, das ist schrecklich. Das ist schrecklich, das ist das Schrecklichste, was es gibt. Und man kann nicht sich daran gewöhnen, man muss kämpfen dagegen und man muss sagen, man kann Arbeit finden, man kann auf Pôle Emploi gehen auch und alles dran ist. Natürlich, wenn man auf Pôle Emploi geht und sieht die ganzen Jungen, wie in diesen Schlangen stehen, die Leute sich als Abend älter, sagen, was machst du da? Aber das Problem ist, wenn man Arbeit sucht, für die Jungen, die haben dann ein Problem, sagen sie, vous n'avez pas d'expérience. Ja. Aber die Seniors haben Experience und die wollen sie wollen auch lieber Jungen. Ja, das ist das Problem. Die Jungen sagen, man kann es nicht nehmen, sie haben keine Experience, das ist ganz recht. Und die anderen sagen, ja, ich habe zu viel Experience, wir können nicht die Zahl dann nicht gehen, was wir so da haben. Aber ich finde, man muss unbedingt in den Geschäften auch, ich gehe noch einmal drauf und sage, die Indikator, die kommen dann an den Preis. Wir sollten Obligation machen in den Geschäften für so und so viel Prozent. Ich sage nicht, dass man einen Prozentsatz soll machen wie mit den Handicapés, dass wir so und so viele Handicapés müssen. Aber man sollte auch in den Geschäften sagen, man sollte die Kurve von der Ancienneté lösen. So sagen, ja, hier, wir haben gar keine mehr wie 50 Jahren. Heute das müssen wir wissen. Man kann mit 60 Jahren noch Arbeit suchen, wenn man schaffen bis zu 67. Das ist ja schrecklich. Es sind viel wieder Rente haben und wieder ein bisschen wieder schaffen, gell? Ja, das auch. Nicht, man kann dann mit 50 Jahren sagen, jetzt hat er noch mit 67 Jahren, sind noch 17 Jahre im Chômage, das gibt es nicht. Ja. Man muss auch wissen, der Chômage geht eine Zeit lang, aber wenn man mal 2 Jahre Chômage hat, und ich will es sagen, mit den neuen Gesetzen wie rauskommen, bis jetzt ist es 3 Jahre gesehen, der Gouvernement von Macron, vom neuen Präsidenten, die kommen jetzt und sagen, wir wollen bloß noch 2 Jahre gehen. Ja, was machen wir dann? Da sind sie alle im RSA, mit 500 € im Monat leben. Das ist ja unmöglich. Das ist unmöglich. Aber die ganzen Ewigkeiten werden uns ein bisschen auf dem Laufenden bleiben. Der Claude Weber von der Union Élargie des Seniors suchen ihre Arbeit. Ich sind 50 oder mehr. Aber Kinder uns anrufen oder wenn ihr wir helfen in alle heute auf France Bleu Elsass. Aber wenn ihr früh 0388 25 12 12 Marjorie ist am Telefon 0388 25 12 12. Miteinander und mit dem Jonathan ist noch schöner auf France Bleu Elsass. France Bleu Elsass. France Bleu. Maman m'a dit qu'elle écoutait souvent du Stevie Wonder quand elle attendait gentiment que je vienne au monde. Je suis venu sachant qu'on ne voit vraiment jamais, non jamais si bien qu'avec le cœur.
On passe nos vies à compter tout ce que l'on n'a pas, en mettant parfois nos foi dans le plus gris des états. On oublie qu'on est bien que de l'intérieur, ça n'enlève pas les pleurs. Mais moi, je fais comme Dumbo, je ne fais que voler au-dessus de mes défauts. Je fais comme Dumbo, je ne fais que voler. Un éléphant roi se trompe parfois et danse aussi mal que vous et moi. En éléphant, moi, je ne me trompe pas quand je me dis qu'il faut qu'on s'aime, soit. Les oiseaux les plus bruyants, les plus coucous, je suis là, ne sont pas les plus aimants, enfin ça dépend je crois. La place que l'on prend ne dit jamais bien si l'on est heureux de ce que l'on devient. Je fais comme Dumbo, je ne fais que voler au-dessus de mes défauts. Je fais comme Dumbo, je ne fais que voler. Un éléphant roi se trompe parfois et danse aussi mal que vous et moi. En éléphant, moi, je ne me trompe pas quand je me dis qu'il faut qu'on s'aime, soit au soir. Qu'aiment les hommes qui ne s'aiment pas? Je me suis souvent demandé ce qu'aimaient les hommes qui ne s'aiment pas. Moi je m'envole, je m'en vais. Je fais comme Dumbo, je ne fais que voler au-dessus de mes défauts. Je fais comme Dumbo, je ne fais que voler. Un éléphant roi se trompe parfois et danse aussi mal que vous et moi. En éléphant, moi, je ne me trompe pas quand je me dis qu'il faut qu'on s'aime. Soit un éléphant roi se trompe parfois et danse aussi mal que vous et moi. En éléphant, moi, je ne me trompe pas quand je me dis qu'il faut qu'on s'aime. Soit Dumbo mit dem Vianney an Ewigkeit auf France Bleu Elsass 20 noch 9. Norm Dumbo, was soll man tun? Ja, ein Elefant, ça trompe énormément, sagt man also einfach die Arbeit auch, gell? Da muss man sicher sein, wenn man eine Arbeit hat, es kann schnell, es kann schnell wechseln, man wartet nicht drauf, gell? Und dann voilà, suchen wir wieder eine Arbeit. Und wenn man 50 ist, ist es nicht so einfach. Aber bon, wenn man den Willen hat, kann man viel machen, gell, Claude Weber? Ja, ich nehme ein Beispiel. Ich bin im Abrabat, das ist die größte Assoziation vom Bauern. Für die Leute zu helfen. Wir suchen, jeden Tag ist Arbeit. Wir suchen 300 bis 400 Personen, die können arbeiten. Und da haben Senioren mit 50 Jahren, da ist Aide-soignante, Infirmier, das ist wunderbare Posten, wie man sich um die älteren Leute bekümmert. Formation hat man auch. Die Zahl da ist malheureusement noch nicht so, was er soll sein, weil die Leute haben arisch viel Arbeit und gehen sich her. Aber sachez, für Senioren, es ist eine Kategorie, wie viel gesucht wird für die älteren Leute. Es sind Posten, ich sage, 400 Personen sofort disponibel. Also. Und überall in Bergen, überall. In Wisch, in Wille, in Straßburg, in Montelzen, überall, in Wiesenburg. Es ist Arbeit überall. Also wenn mehr wenn 50 oder weniger oder mehr sind, Abrabat sucht, ihr wisst es, wir haben es vor nicht so lange auch gesagt, also ein Postplatz haben, sie suchen Leute, also wenn Arbeit finden will, da sind sicher aus einer Arbeit haben. Es ist vielleicht nicht viel bezahlt, aber es ist schon besser wie nichts, das muss man auch sagen. Und Jonathan, hast recht, und sind CDI.
Sie sind nicht gerade Leute, wie man nennt, für einen Monat, 2 Monate. Au contraire, die kommen, werden formiert und wie sie 2, 3 Monate gemacht haben, sind CDI. Es ist nicht gerade der Platz für 2, 3 Monate. Und man muss klein anfangen. Es wäre Anfang, es kann nur es ist Evolution, mais il ist gar kein Problem. Voilà, genau. Und da finden wir das alles auf abrapa.fr, können viel erfahren darüber. Und da haben wir eine Sendung gemacht vor nicht so lange, das können ihr noch einmal hören. Claude, gerade noch schnell, l'Union élargie des Seniors, was morgen genau das ganze Jahr? Wie du gesagt hast, wir sind kein Verein, wir sind der Politikpartei von den Senioren und der einzigste. Wir haben das Courage für sagen, wir sind hier für die Senioren, natürlich auch für die Jüngeren, aber weil die Jüngeren wären auch mal älter. Ja. Aber die Union élargie des Seniors, wir haben das Courage für zu sagen, wir bekommen uns zum Senior. Wir schreiben dann im Präfet, wir schreiben im Präsident vom Eurometropol, wir schreiben im Macron, wir schreiben im Philippe, wir schreiben im Ministre de la Santé und machen Proposition. Ein kleines Beispiel, wir sagen, das Letzte, was wir gemacht haben, ist unbedingt, müssen wir jetzt lösen, dass man mehr Platz hat in der Maison de Retraite. Aber keine Maison de Retraite privé, weil privé. Das ist schon richtig. 3.000 bis 5.000 Euro im Monat. Das ist verrückt, das kann man ja nicht bezahlen. Darum müssen effektiv der Staat muss jetzt alles mehr hinbringen. Weil jetzt im Moment sind 2 Millionen Leute, wie in den EPAD sind. In 10 Jahren sind wir 5 Millionen. Muss man daran denken. Das ist schon nicht mehr. Man kann nicht sagen, die Leute müssen Tarmgepolter sein, weil Tarmgepolter ist gut. Man muss auch Infirmier haben. Man muss Aids-Soignant haben. Man muss sich darum bekümmern können. Nicht gerade sagen, Tarmlohn. Darum muss der Staat unbedingt jetzt das Geld an Disposition machen von der Conseil départemental. Und was ich gerne sehen, ich habe nichts gegen den Macron. Au contraire, er schafft jetzt, er fängt an. Aber wir sehen viel mit den Jungen. Das ist gut. Aber ich habe noch nicht viel gesehen in den Altersheimen. Ich hätte noch mal gerne sehen im Altersheim in Straßburg. Er kann kommen, wenn er will. Wenn er uns so ist auf francemuelsas.fr, man will ein Radio in der Altersheimer in der nächsten Zeit. Sowieso kann er mal kommen, für sehen, dass wir auch, dass die Leute wie schaffen für die älteren Leute, das auch sehen, dass man sich bekommt um ihn. Und man begrüßt sie alle natürlich. Ja, und wie gesagt, Jonathan, 24 Stunden auf 24 und 365 Tage auf 365. Es ist kein Freitag da. Und wenn sie am Sonntag arbeiten, haben sie 20 Euro manchmal mehr. Das ist ja nirgends ist das. Die Leute müssen wir soutenieren. Und du, wenn man die Union élargie des Seniors schreiben will, wie sind wir genau? Wir haben eine Seite Internet. Union élargie des Seniors, wir suchen Leute. Weil das Problem, wir haben Seniors, wir sind, heutzutage sind 14 Millionen Senior-Retraités im Regime General, 3-4 Millionen Funktionäre, wir sind 18 Millionen Retraités. Das ist ja nicht normal, dass wir nicht mehr Druck machen können. Alle tun rallen, sagen, ja, es geht das nicht. Komm in eine Parteipolitik wie wir, weil heutzutage sagen wir, ja, Politik. Ja, alles ist Politik. Alles ist Politik. Und wenn man sich nicht dagegen stellt, dann geht man eben unter Träder. Merci also du für das, für euch helfen, also in alle Senior hit morgen auf France Bleu Elsass. Und wie gesagt, wenn ihr mehr wissen, union-élargie-senior.net. Claude Weber, vielmals merci, dass noch zu uns gekommen sind. Merci Jonathan und France Bleu Elsass und viel Glück. Als alle wieder schmarren und viel Glück für alle, wie Arbeit suchen und wie mehr als 50 sind. Es wird einmal mehr und wie jeden Tag helfen wir euch für Arbeit finden auf France Bleu Elsass. Nicht nur am ersten Dienstag vom Monat, aber das jeden Tag vom Ende bis am Freitag um 3/4/9. Wenn ihr wieder hören könnt auf francebleuelsass.fr. Miteinander und mit dem Jonathan ist noch schöner auf France Bleu Elsass. Unsere Tradition, die alte schon haben sie verbessert und sie an uns das überlassen. Ohne Musik geht's doch nicht, wir spielen an jedem Moment. Wir spielen einmal da, wir spielen einmal dort, wir bloßen fest ins Instrument. Wir spielen auch da, wie sie lustig sind. Und manchmal auch da, wie sie traurig sind. Wir spielen auf dem Dorf in der Stadt. Wir spielen einander zu Bett. Ich so vom Masti, auf dem Hochstoflerie, auf dem Fußballplatz und noch am Kartoffschwier. Am Denkmal in der Kirche und noch Prozession. Das
das alles ist zu machen für unsere Tradition. Es kommt einmal ein bisschen Moment, im vereinigten Kessel kein Geld. Der Musikchef wurde so bes, verbricht den Tag schon und er geht. Ohne Musik geht's doch nicht, wir spielen an jedem Moment. Wir spielen einmal du, wir spielen einmal dort, wir bloß ein festes Instrument. Durch die Musik wird alles vergessen, wir bleiben einander nicht bis. Wenn andere uns auch wollen fressen, wir machen nur das, was uns geht. Ohne Musik geht's doch nicht, wir spielen an jedem Moment. Wir spielen einmal da, wir spielen einmal dort, wir bloß ein festes Instrument. Die Musik ist ewig versichert, die ist noch allwann mehr im Sinn. Wir machen mit Musik so weiter, bis das unser Herrgott nicht will. Ohne Musik geht's doch nicht, wir spielen an jedem Moment. Wir spielen einmal da, wir spielen einmal dort, mit bloß ein festes Instrument. Ohne Musik geht's doch nicht. Der Pierre Schneider und sie noch gestern auf francebleuelsass.fr. Bloß Musik und Witz oben, das passt gut zusammen. Es ist in Schlittstadt, enfin nicht weit von Schlittstadt in Musik. Am 18. und am 19. November. Und da lassen wir Regine für ihre Eintritt gewinnen die Woche auf francebleuelsass.fr. Jetzt hören wir noch ein bisschen Musik und wer kommt noch? Der Pierre für uns auf Internet mitnehmen. Alsace aktiv. Hoppla.